Moin Leute, heute mal aus einem ganz anderen Ort. Heute aus Uzwil. Wo zum Teufel ist Uzwil? Egal, ich bin noch nicht allein hier. Ich gehe heute mit dem leicht aufgewärmt einen anderen Schweizer YouTuber interviewen. Aber jetzt müssen wir noch... da ist er ja schon. Oh mein Gott! Ja. Das ist leicht aufgewärmt. Den müsst ihr nicht abonnieren, der macht schweizerdeutsche Videos, versteht ihr eh nicht. Let's go. Alter, was ist das für ein scheiß Kuhdorf? Was ist das hier? Am Arsch der Welt. Und ich muss jetzt diesen YouTuber Sergio finden. Und Alter! Wir hatten gerade ein Sommercamp für Schwinger, also quasi der Schweizer Sumo-Ring. Und gerade eben ein Seilziehturnier. Wo zum Teufel lebt der Typ? Was? Ich aggressiver Autofahrer? Nee. Übrigens, für alle, die es noch nicht wissen, meine Damen und Herren, wir sind heute da wegen YouTuber Sergio. Also er sagte gerade, wir sind heute hier wegen dem YouTuber Sergio. Tanzprofi und Entertainment-Star. Tanzprofi und Entertainment-Star? Ich zweifle dran, aber wir werden es sehen. Wir haben heute ein ewig langes Interview. Mal schauen, was da alles ans Licht kommt. Also er zweifelt dran, aber wir haben heute ein sehr, sehr langes Interview. Und wir sind gespannt, was heute alles ans Licht kommt. Ja, ich übersetze gut, ich weiß, danke. Ich wünsche euch in dem Fall viel Spaß. Let's go! Er wünscht euch jetzt viel Spaß, ich ebenfalls und let's go! Wir haben ihn gefunden, guck mal, das ist der YouTuber Sergio. Man erkennt ganz dezent, dass er YouTuber ist. Ich bin auch Bischofzeller. Ich bin der Rorta. Das ist ein Boon. Da könnt ihr, wo ist der Zettel, den ich dir gegeben habe? Wir bitte! Fight! Nein, nie im Leben. Nein. Wegen ihn habe ich keine Chance, dass ich YouTuber Sergio, glaube ich. Glaube ich. Nein. Shit, wo ist meine Zigarette, Mann? Fuck. Nein, aber schau mal, das ist die Böschlerin von Bischofszell. Da hat jemand aufgenommen. Hallo, das ist ein YouTuber. Oh mein Gott! Was denn ist los? Ihr seid da im Bischofszell, ihr müsst doch kennenlernen, weil im Bischofszell läuft. Jawohl! Aber krasse Frisur. Danke, Schau, Mann! das ist der Turbo. Seht ihr? Der kommt immer ganz gut pünktlich an. Das ist super! Das ist Turbo, höchstpersönlich. Turbo! Aber schau da, hey, das ist ein YouTuber. Schau, er will die Filme jetzt gerade live. Er hat keine Zeit, er muss arbeiten. Er ist von Kaiser Transport oben Büre. Er schafft hart und krass. Er tut Tiere, straßmäßig. Höchstpersönlich. Sergio! Oh Ja, mein Gott! Autogramm. Oh mein Gott! Das ist er. Diese Ehre! Sergio de Galetta. Schau die Ehre, schau den Awesome. Kanal. Da müsst ihr besuchen. YouTube-Sergio. Also, ihr YouTuber. Tschüss! Das Interview hat noch nicht mal begonnen und wir sind schon beim Cringe-Level 3000. Okay, let's go. Wir suchen jetzt den Spot. So Leute, ich gebe euch mal einen ganz guten Tipp. Wenn ihr jemals Leute seht, die offensichtlich ein Interview aufnehmen mit 3 oder 4 Kameras, die aufgebaut sind, ich gebe euch einen ganz lieben Tipp. Stellt euch nicht daneben und macht laute Musik an. Das ist etwas, das ist nicht, vielleicht nicht unbedingt das, was derjenige, der filmt, haben möchte, weil er meistens vielleicht die eigene Hintergrundmusik haben möchte. Und was ihr auch nicht machen solltet, ist, wenn die Kamera euch denn filmt, weil ihr es offensichtlich provoziert, sowas zu sagen, wenn das auf Facebook kommt, ich verklag dich auf Rufmord. Also ich verklag dich auf Rufmord. Weil wenn ihr dann schon so einen Spruch droppt, dann wisst wenigstens, welche rechtlichen Grundlagen ihr habt. Und weil ich euch filme mit einem Video, kannst du mich noch lange nicht auf Rufmord verklagen. Gut, das könnt ihr jetzt tun, weil ich sage, ihr seid verdammte Dreckspastis! Ihr Wichser! Ja, super. Hurensöhne! Ja, jetzt könnt ihr mich auf Rufmord, jetzt könntet ihr mich auf Rufmord verklagen, wenn ich denn auch wüsste, wer diese Hurensöhne und Wichser sind. Weil das weiß ja niemand und solange das sich nicht gegen eine bestimmte Person richtet, eine natürliche Person, ja, nur natürliche Personen, dann geht das nicht. Also, halt die Fresse, ihr scheiß Dreckswichser.
Greenie out. Es ist wirklich noch keine halbe Stunde her, seit wir mit den Dreharbeiten fertig geworden sind. Und guckt euch mal jetzt das Wetter an. Wir hatten echt Glück. Hier regnet schon leicht und das wäre ja katastrophal geworden, wenn es einfach mitten im Interview zu regnen begonnen hätte. Boah, das wäre wirklich, das wäre crap gewesen. Ich gehe davon aus, dass es Greenie sowieso vergisst, darum mache ich es jetzt. Und zwar, hier findet ihr das letzte Video. Hier könnt ihr Greenie abonnieren, aber noch viel wichtiger, hier ist mein Kanal. Los, abonnieren, jetzt!